Novena zum heiligen Erzengel Michael, siebenter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten eine so sehr geriebten braun komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens marien deine so sehr geriebten braun komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deine so sehr geriebten braun unsere hilfe ist im namen des herrn der himmel und erde erschaffen hat ich bekenne gott dem allmächtigen der seligen allzeit reinen jungfrau maria dem heiligen erzsänger michael dem heiligen johannes dem teufel den heiligen aposteln petrus und paulus allen heiligen und ihr vater dass ich viel gesündigt habe in gedanken worten und werken durch meine schuld durch meine schuld durch meine übergroße schuld darum bitte ich die selige allzeit reine jungfrau maria den heiligen erzsänger michael den heiligen johannes den teufel die heiligen apostel petrus und paulus alle heiligen und dich vater für mich zu beten bei gott unseren horn der allmächtige gott erbarme sich unser er lasse uns die sünden nach und führe uns zum ewigen leben amen siebenter tag zu ehren der fürstentümer o heiliger erzsänger michael von gott beauftragt die himmlischen herrschern zu führen erleuchte mein inneres stärke mein schwaches herz das den verlockungen der welt ausgesetzt ist erhebe meinen geist damit ich den engen fahrt zu vollkommenheit nicht verlasse vater unser der du bist im himmel geheiligt werde dein name zu uns komme dein reich dein wille geschehe wie im himmel so auf erden unser tägliches brot gib uns heute und vergib uns unsere schuld wie auch wir vergeben unseren schuldigen und führe uns nicht in versuchung sondern erlöse uns von dem übel amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflute die ganze menschheit mit dem gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der stunde unter dem absterben amen ehre sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie es war im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen vater unser der du bist im himmel geheiligt werde dein name zu uns komme dein reich dein wille geschehe wie im himmel so auf erden unser tägliches brot gib uns heute und vergib uns unsere schuld wie auch wir vergeben unseren schuldigen und führe uns nicht in versuchung sondern erlöse uns von dem übel amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflute die ganze menschheit mit dem gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der stunde unseres absterbens ehre sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie es war im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen vater unser der du bist im himmel geheiligt werde dein name zu uns komme dein reich dein wille geschehe wie im himmel so auf erden unser tägliches brot gib uns heute und vergib uns unsere schuld wie auch wir vergeben unseren schuldigen und führe uns nicht in versuchung sondern erlöse uns von dem übel amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflute die ganze menschheit mit dem gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen ehre sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie es war im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen siebende gnade wir bitten dich heiliger michael du oberste erzengel in vereinigung mit dem chor der fürstentümer befreie die bewohner unseres landes und unsere stadt vor körperlichen und vor allem vor seelischen gebrechen aller art amen gelobt sei jesus christus in ewigkeit amen maria mit dem kinde lieb und allen deinen segen lieb die lieb die lieb die lieb Vielen Dank.